vertrete ich. Halt, stopp! Unter einem Fels wohnen, das ist das wahre Leben. Mann, Patrick freut sich sicher, das zurückzubekommen. Hast du meine Socken schon gefunden? Noch nicht, Patrick. Oh, haben sie dich gefunden? Erst ruinieren diese blöden Roboter heute Morgen ein vollkommen entspannendes Schlammbad und jetzt haust du auch noch auf. Kann mein Tag noch schrecklicher werden. Es tut mir so leid, Thaddeus. Patrick und ich spielten gerade ein Spiel. Oh, ich muss mich korrigieren. Ich hätte wissen sollen, dass das ganze Roboterproblem mit euch zusammenhängt. Thaddeus, ich weiß nicht, was ich machen soll. Wie kann ich alles wieder in Ordnung bringen? Warum ziehst du nicht in eine andere Stadt um? Das wäre mehr Hilfe als genug. Zieh in eine andere Stadt, ich lach mich kaputt. Aber mal im Ernst, spring einfach herum wie ein Idiot. Damit kannst du mir wenigstens ein Lächeln ins Gesicht zaubern. Ich wusste gar nicht, dass Thaddeus eine Lampe hat. Du stehst mir im Licht. Du stehst mir im Licht. Ich wusste gar nicht, dass Thaddeus eine Lampe hat. Ach, Thaddeus, ich wusste, dass du mir helfen kannst. Du bist der Beste. Fass mich nicht an. Ich wusste gar nicht, dass Thaddeus eine Lampe hat. Hey, Thaddeus. Du solltest doch verschwinden. Hey, Du Thaddeus. solltest doch verschwinden. Hey, Du Thaddeus. solltest doch verschwinden.
die grünen Hügel der Quallenfelder. Ein Ort, um die pure Natur zu erleben und manchmal auch ein paar Stiche. Na toll. Au! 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 Thaddäus, alles in Ordnung? Nichts ist in Ordnung, du Sportenkopf. Sehe ich aus, als wäre alles in Ordnung? Naja, deine Nase sieht ziemlich groß aus. Ich meine größer als üblich, denn sie ist auch sonst schon ziemlich groß. Und du schwitzt und... Ach du meine Güte, du hast eine Glatze! Ich hatte schon immer eine Glatze, aber jetzt bin ich überall zerstochen. Nun, laut des Quallenfischer-Feldhandbuchs können heftige Quallenstiche effektiv behandelt werden, indem man eine dicke Schicht Gelee des Quallenkönigs auf die betroffenen Stellen schmiert. Quallenkönig! Ja, dann wirst du wohl zum Göttelberg aufbrechen und durch die gemeinen Tentakel des Quallenkönigs einen schrecklichen Tod sterben müssen. Oh, ich bleibe hier und leide derweil an unerträglichen Schmerzen. Mach das! Keine Sorge, Thaddäus. Ich werde dir das Gelee des Quallenkönigs bringen, damit du dich überall damit einreiben kannst. Und auch hast du auch schon das Gelee-Auge des Quallenkönigs gefunden. Und auch hast du auch schon das Gelee-Auge des Quallenkönigs gefunden. Heute können wir keine Quallen fangen. Ich muss nämlich Roboter fangen. Genau meine Größe. Schön geöffnet, klasse. Ich sollte mal wieder waschen. Nenn dich auch Schwamminator.